Ich begrüße euch herzlich im Namen des Herrn Jesus Christus am 16. Sonntag nach Trinitatis mit dem Wochenspruch aus 2. Timotheus Kapitel 1, Vers 10. Christus hat dem Tode die Macht genommen und das Leben und ein unvergängliches Wesen ans Licht gebracht durch das Evangelium. Damit ist das Thema für diesen Sonntag Trost im Angesicht des Todes. Das Bild, das wir da haben, da sieht jemand wie eine Muhme aus, wie ein Mummy. Das ist aber eine konkrete Person, um der es sich in einer sehr starken Weise handelt, im Evangelium. Da ist Jesus dabei und er wird so verstanden, als ob er zu spät sei. Da ist etwas mit jemandem passiert und siehe, bekannte Leute von Jesus, man kann sagen in seiner Freundschaft, die sind sehr enttäuscht, dass er zu spät kommt. Wer soll das sein? Lazarus, Dankeschön. Ja, Lazarus, was passiert mit dem? Er ist gestorben. Und heute hören wir, wie Jesus agiert. Er nimmt wohl wahr, dass die Geschwister Martha und Maria sehr enttäuscht sind von seinem Timing. Die sind nicht sehr happy, dass Lazarus ist ja gestorben. Er hätte ihn doch heilen können in seiner Lebenszeit. Aber Jesus hat weiteres vor, wie er auch es mit uns heute vorhat, nämlich mit seinem Trost. Sein Trost der Auferstehung. Wir können zum Beispiel denken, was uns zurzeit bewegt, mit den Farmangriffen in der letzten Zeit und auch viele andere Sachen in unserem Leben und unser Bewusstsein sehr antasten. Gottes Trost liegt genau in diese Momente hinein. Unser Herr Jesus Christus, der gerade für uns gestorben ist, für uns auferstanden ist vom Tode, dem Tode die Macht genommen hat, er tröste uns mit seinem Evangelium in diesem Gottesdienst. Amen.
gemeinsamer Beichte Gott unsere Sünden bekennen und um Vergebung bitten im Namen unseres Herrn Jesus Christus. Alle, die können, lasst uns niederknien und das Beichtgebet gemeinsam sprechen. Ich, armer, sündiger Mensch, bekenne dir Gott und meinen Schöpfer und Erlöser, dass ich nicht allein gesündigt habe mit Gedanken, Worten und Werken, sondern auch in Sünde und Armut geboren bin. So das Sagen an ganzer Natur und auch mein Wesen, wo ein heiliger Geist redet und unterhalten ist. Darum will ich seine unlosen super und Gnade, o Herr, sei gnädig, ja, Amen. Gott sei euch gnädig und stärkt euren Glauben. Unser Herr Jesus Christus spricht zu seinen Jüngern: Wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Nehmt hin den Heiligen Geist, welchen ihr die Sünden erlasst, denen sind sie erlassen, und welchen ihr sie behaltet, denen sind sie behalten. Vor den heiligen Gott frage ich einen jeden von euch: Bekennst du, dass du gesündigt hast und bereust du deine Sünden von Herzen? So antworte ja. Ja. Begehrst du die Vergebung deiner Sünden im Namen Jesu Christi? So antworte ja. Ja. Glaubst du auch, dass die Vergebung, die ich dir zuspreche, nicht meine, sondern Gottes Vergebung ist? So antworte ja. Ihr glaubt, so geschehe euch. In Kraft des Befehls, den der Herr seine Kirche gegeben hat, als berufener Diener des Wortes, spreche ich euch frei, ledig und los von allen euren Sünden. Hier sind deine Sünden vergeben, im Namen Gottes des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr behalte euch in seinem Frieden. Amen. Wir sprechen den Kultus im Wechsel. Nun wir sind nicht dem Tode überlassen. Ich preise dich, Herr, denn du hast mich aus der Tiefe gezogen. Und lässt meine Heilung in die Tür freuen. Hier sei der Vater und der Sohn und der Heilige Geist, wie es war am Anfang, jetzt und immer da, und von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Dass uns keine Macht noch Gewalt aus seiner Hand reißen kann. Durch unseren Herrn Jesus Christus, deinen Sohn, mit dir und dem Heiligen Geist, der lebt und regiert, von Ewigkeit zu Ewigkeit.
die alttestamentliche Lesung für diesen Sonntag aus Klagelieder Kapitel 3. Die Güte des Herrn ist, dass wir nicht da aussehen. Seine Barmherzigkeit hat noch kein Ende, sondern sie ist alle Morgen neu und deine Treue ist groß. Der Herr ist mein Teil, spricht meine Seele, darum will ich auf ihn hoffen. Denn der Herr ist freundlich, dem, der auf ihn hat, und dem Menschen, der nach ihm fragt. Es ist ein köstlich, ihm geduldig sein und auf die Hilfe des Herrn hoffen. Denn der Herr verstößt nicht ewig, sondern er befügt wohl und erbarmt sich wieder nach seiner großen Güte. Du aber, o Herr, erbarme dich unser. Amen.
Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Amen. Hier die Epistel für diesen Sonntag. Ach, es tut mir leid, ich bin schon zu viel. Habe ich den Gedankenbildschirm. Wir hören das Heilige Evangelium. Wir hören das Heilige Evangelium aus Johannes Kapitel 11. Die Epistel werden wir als Predigtext hören. Es lag aber einer krank, Lazarus aus Bethanien, dem Dorf Marias und ihrer Schwester Martha. Maria aber war es, die den Herrn mit Sauöl gesaugt und seine Füße mit ihrem Haar getrocknet hatte. Deren Bruder Lazarus war krank. Da sagte die Schwester zu Jesus und ließ ihn sagen: Herr, siehe, der, den du lieb hast, liegt krank. Da kam Jesus und fand Lazarus schon 4 Tage im Grabe liegen. Bethanien aber war nahe bei Jerusalem, etwa 15 Stadien entfernt. Viele Juden aber waren zu Martha und Maria gekommen, und sie zu trösten wegen ihres Bruders. Als Maria nun hörte, dass Jesus kommt, ging sie zu ihm entgegen. Maria aber blieb im Haus sitzen. Da sprach Martha zu Jesus: Herr, wärst du hier gewesen, mein Bruder wäre nicht gestorben. Aber auch jetzt weiß ich, was du bittest von Gott, das wird dir Gott geben. Jesus spricht zu ihr: Dein Bruder wird auferstehen. Martha spricht zu ihm: Ich weiß, dass er auferstehen wird, bei der Auferstehung am jüngsten Tage. Jesus spricht zu ihr: Ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, der wird leben, ob er gleich stirbt. Und wer da lebt und glaubt an mich, der wird nimmer mehr sterben. Glaubst du das? Sie spricht zu ihm: Herr, ja, Herr, ich glaube, dass du der Christus bist, der Sohn Gottes, der in die Welt kommt. Es war aber eine Höhle und ein Stein lag davor. Jesus spricht: Gib den Stein weg. Spricht zu ihm Martha, die Schwester des Verstorbenen: Herr, er stinkt schon, denn er liegt seit 4 Tagen. Jesus spricht zu ihr: Habe ich dir nicht gesagt, wenn du glaubst, wirst du die Herrlichkeit Gottes sehen? Da hoben sie den Stein weg. Jesus aber hob seine Augen auf und sprach: Vater, ich danke dir, dass du mich erhört hast. Ich wusste, dass du mich alle Zeit hörst, aber um des Volkes willen, das umhergeht, sagte ich, damit sie glauben, dass du mich gesandt hast. Als er das gesagt hatte, rief er mit lautes Stimme: Lazarus, komm heraus! Der Verstorbene kam heraus, gebunden mit Grabtüchern an den Füßen und Händen, und sein Gesicht war verhüllt mit einem Schweißtuch. Jesus spricht zu ihnen: Löst die Binden und lasst ihn gehen. Viele nun von den Juden, die zu Maria gekommen waren und sahen, was Jesus tat, glaubten an ihn. Das Evangelium von Jesus Christus ist eine Kraft Gottes, die selig macht, alle, die daran glauben. Wir kennen und glauben auch in die Taufe, auf den wir stehen und auch einst ewig zu sterben hoffen. Ich glaube an euren Vater, den alleinigen Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, eures eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der geboren ist von dem Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, niedergebracht zur Hölle, am 3. Tage auferstanden von den Toten, aufgetragen in den Himmel, sitzt zur Rechten Gottes,
Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Amen. Das Wort für diese Predigt ist die Epistellesung für heute zu 2. Timotheus Kapitel 1, wo Paulus schreibt: Gott hat uns nicht gegeben den Geist der Furcht, sondern der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. Darum schien mir ich nicht des Zeugnisses von unserem Herrn noch meiner, der ich sein Gefangener bin, sondern leide mit für das Evangelium in der Kraft Gottes. Er hat uns selig gemacht und berufen mit einem heiligen Ruf, nicht nach unseren Werken, sondern nach seinem Ratschluss und nach der Gnade, die uns gegeben ist in Christus Jesus vor der Zeit der Welt. Jetzt aber offenbart ist durch die Erscheinung unseres Heilands Christus Jesus, der den Tode die Macht genommen und das Leben und ein unvergängliches Wesen ans Licht gebracht hat durch das Evangelium. Lasst uns beten. Lieber Herr und Gott, bringe uns deinen Trost. In unseren Herrn Jesus Christus hast du uns erlöst. Du hast durch seine Auferstehung den Tode die Macht genommen. Wir bitten dich, scheine dein Licht in unser Herzen hinein, damit wir gestärkt und aufgehoben sind, um von dich zu zeugen, dass wir getröstet sind im Angesicht des Todes. Segne an uns, reden und führen. Amen. Liebe Gemeinde, ich habe schon vergessen, wie man das auf Deutsch nennt, aber auf Englisch gibt es diesen Begriff Stage Fright. Meine Freunde in Deutschland hatten mir bestimmt gesagt, wie es auf Englisch, auf Deutsch heißt, habe ich auch vergessen. Stage Fright, das habt ihr wahrscheinlich heute schon von mir gemerkt, das passiert einem, aber besonders kann man davon sprechen, wenn jemand sagt, auf dem Stage, sie singen toll, oder sie sollen als Schauspieler, sollen tätig sein. Vielleicht wart ihr auch schon mal in einer Operette oder einem Konzert gewesen, dann habt ihr ein ähnliches Erlebnis gehabt. Aber man merkt es auch besonders mit Sportlern. Was ich sehr bezeichnend finde da ist, wir wissen schon vor, wenn jemand draufläuft auf dem Feld, er ist gut genug. Er ist nicht irgendein Hans und Franz, er wurde ausgesucht, damit er gut genug ist, um diesen Jersey zu fahren. Und doch, wenn man draufläuft und wie sie sagen, the lights are on, dann plötzlich kann diese Situation einen überfordern. Oder mindestens unter so viel Stress stellen, dass man einfach nicht hier glatt denkt. Und dann sagt man wohl, der underperformt, wenn es nicht richtig zur Sache kommt. Es ist eine typische Sache, wo jemand kann was, erkennt was, er ist geübt, aber dann mit Mal kommt die Situation und sie überfordert einen oder sie mindestens fordert einen dazu, jetzt in dem Moment aufzutreten. Und dann ist es nicht ganz so leicht, so wie da in der Ruhe. Da, wo man vielleicht ganz privat spielen kann in aller Freude, mal gucken die Augen, mal kommt die Sache so hoch, dass jetzt soll man agieren. Diese Sache hat man auch im christlichen Glauben. Mit dem christlichen Glauben auch. Wir kennen eine ganze Menge. Wir sind auch geübt und wir sind Gottesdienstgänger. Ihr kommt und regelmäßig seid ihr da drin, ihr wisst, worum sich der Glaube handelt. Ihr seid unterrichtet worden, konfirmiert oder mindestens die meisten von uns. Wir kennen diese Sachen. Aber dann, wenn das Leben plötzlich eine Situation für uns bringt und sie so vor uns hinschmeißt, jetzt soll man reagieren. Plötzlich ist man, wie sie sagen, wie ein Bock, so vor dem Picker, ganz fest, weiß nicht, was zu tun. Man kennt die ganze Sache, man ist geübt dahin, aber plötzlich ist man schockiert und fest. Auch mit dem christlichen Glauben, auch würde ich sagen, zu sich selbst. Rede nicht nur dann, wenn du dein Zeugnis liefern sollst zu einer Person, die noch nie in Jesus gehört hat,
sondern auch einfach von Jesus ganz gelassen zu sprechen oder auch ganz bei dir selbst an die Vergebung der Sünden zu bringen, wenn plötzlich die Reifen kaputt sind, wenn mit mal Leute einen beschimpfen, wenn mit mal jemand einen angreifen will auf der Farm. Gerade da kann es einem passieren, dass eben wir überfordert sind von der Situation des Lebens. Der Streit des Christen. Aber nicht mit ihr, sondern doch ich auch. Pastoren erleben das genau so, wie ihr gemerkt habt, das war gar nicht geplant, habe ich mich ganz verpasst heute mit dem Evangelium, habe ich schon die Predigt verlesen. Das war wirklich nicht geplant. Sorry. Aber es gibt uns ein schönes Beispiel, dass man, ich habe den ganzen Ablauf und ich weiß ganz genau, was zu machen und plötzlich sitze ich doch. Aber nicht nur ich. Das Schöne ist, diese Worte, die wir gehört haben, das ist Paulus an Timotheus. Das ist der Überseherpastor zu dem jungen Pastor, dem er seine Hand aufgelegt hat, ihn ordiniert hat. Und Paulus schreibt zu ihm, Gott hat uns nicht gegeben den Geist der Furcht, sondern der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. Darum schäme dich nicht des Zeugnisses von unserem Herrn, noch meine, der ich sein Gefangener bin. Nicht nur du und ich haben diese Situation, sondern sogar Paulus spricht mit seinem lieben Timotheus und sagt ihm, du als Pastor brauchst dich nicht zu schämen. Paulus sitzt gefangen. Er hat genug Grund, um sich zu schämen, um unter Druck zu sein, um zu merken, wie schmerzhaft die Sache ist, als Christ von Jesus zu zeugen. Aber er ermutigt. Er ermutigt, und das ist der Rahmen unseres Predigtextes. Hier handelt es sich um pastorale Betreuung, wo ein Pastor im Dienst Rat gibt, ihn ermutigt und ihm hilft, als Pastor zu dienen. Aber er dient hiermit auch uns an. Und Paulus weiß ganz genau als ein Gefangener, dass wir haben diese Instinkte, diese Reaktion, die in uns läuft. Dass wenn mit mal die Situation kommt, wenn das Leben uns was zeigt, dann mit mal verschwindet das Kreuz und unser Glaube in die Auferstehung ganz in den Hintergrund. Ganz mit mal denken wir an die Sachen, die uns Angst machen, die uns bewegen, die uns schrecken bringen. Aber was sagt Paulus denn? Er sagt Timotheus soll sich nicht schämen. Darum schäme dich nicht des Zeugnisses von unserem Herrn, noch meine, der ich sein Gefangener bin, sondern leide mit für das Evangelium in der Kraft Gottes. Er soll mitleiden. Ja, ganz deutlich ist es Paulus Leid. Er ist in der Gefangenschaft wegen seinem Glauben. Und Timotheus soll nicht nur ganz freundlich und mutig und sein Überseherpastor sprechen, das wäre so wie unser Bischof momentan oder nicht, sondern er soll sogar mitleiden. Er soll sogar diesen Leid, das was weh tut, freudig als Realität seines Lebens nehmen. Warum denn? In der Kraft Gottes. Durch das Evangelium ist Gottes Kraft bei dir und bei mir. Wir sollen mitleiden. Wir sollen die Leidenserfahrung mitteilen, wo wir in diesem Leben, wenn es auch gerade dann geht, gerade von dem Evangelium sprechen, auch zu uns selber. Wenn es uns gerade erschüttert, was passiert, lass den Leid gut reinsehen. Das ist okay. Weil Gottes Kraft ist bei ihm. Sein Evangelium ist größer und stärker als alles, was dich anmachen kann. Alles, was uns bange macht, alles, was uns schreckt. Gott hat uns gegeben die Kraft der Liebe, seinen Geist der Kraft, seinen Geist der Liebe und der Selbstkontrolle. Aber wenn wir wackeln, gibt uns Gott eine Besonnenheit, das heißt eine Ruhe und eine Kontrolle, die nicht von uns kommt.
sondern von ihm. Er gibt uns eine Gelassenheit, denn wir sind seine Zeugen. Er hat uns berufen. Das ist, worum Paulus dann spricht. Es ist für ihn sehr wichtig, um den Timotheus auf die Beine zu stellen, dass er geht. Und er sagt nicht nur zu ihm, so, fürchte dich nicht, schäme dich nicht, geh. Sondern er füttert ihn. Mit Gottes Wort speist er ihn ein, er sagt ihm ganz genau das, was ihn trägt. Wenn das Leben kommt und es wirkt plötzlich ein Spotlight so in deine Augen, was trägt an? Unsere Existenz wird definiert durch dem, was Gott an uns tut. Was ist das denn? Paulus schreibt, Gott hat uns selig gemacht und berufen mit einem heiligen Ruf. Nicht nach unseren Werken, sondern nach seinem Ratschluss und nach seiner Gnade. Natürlich haben wir Probleme mit unser Tun, weil es ist kein perfektes Tun. Da verpatschen wir es. Aber gerade darum hat Gott sein Werk getan. Damit in diesem, dass Jesus uns rettet, haben wir einen heiligen Beruf. In der ersten Linie handelt es sich auch um den pastoralen Beruf, aber ebenso auch für alle Christen. Wir sind berufen mit einem heiligen Beruf und sind alle Zeugen Jesu Christi, jede in seiner eigenen Situation auf unterschiedlichen Weisen. Aber das ist eben das Ding. Gott weiß, dass unsere Werke nicht genügen. Darum bringt er das Werk Jesu Christi. Darum bringt er dieses selig machende Werk, das so viel Kraft, so viel Trost bringt, dass es in diese schrecklichen Momente reinkommt. Unser Herz erfrischt und uns auf die Beine stellt, die Liebe und Freude unseres Herrn. Und dieses ist nicht etwas, was Gott so wahl einfach tut. Oh ja, er braucht noch eine Lösung. Gott hat uns vor aller Zeit, hat er es schon geplant. Jesus war von Anfang an in alle Ewigkeit, vor dem Schöpfen der Welt, war er schon da. Wie Paulus schreibt, nach der Gnade, die uns gegeben ist in Christus Jesus vor der Zeit der Welt, jetzt aber offenbart ist durch die Erscheinung unseres Heilands Jesus Christus Jesus. So hat Gott diese Unsterblichkeit, das Leben ans Licht gebracht, indem Christus Jesus, der den Tod in die Macht genommen hat und das Leben und ein unvergängliches Wesen ans Licht gebracht hat. Durch das Evangelium haben wir ihn. Wir haben ihn bekommen, wir sind in seinen Leib hineingebunden durch die Taufe und werden durch Wort und Sakrament mit ihm gespeist. Er ist das Leben. Er ist in der Person, im Trost, den wir brauchen. Aber dieser Trost, den wir bekommen von Gott, ist nicht, wie ich oft sage, nicht theoretisch. Er passiert nicht einfach so irgendwo im Hintergrund. Es ist nicht nur damals, tausende Jahre her, passiert, sondern es ist eine Tatsache, die zu dir kommt, die dich erfrischt, die dich und mich nimmt und uns hilft und uns Kraft gibt, die uns Mut und Freude bringt, indem wir sehen, wir müssen sterben. An unser Tun kann das nicht ändern, aber wir werden Kraft gegeben in Christi sind. Darin, dass er den Teufel, die Welt und unser eigenes Land, unsere Sündhaftigkeit, alle Macht genommen hat. Er hat gerade das, was dich verhindert, um an ihn festzuhalten. Dann, wenn du bei deiner Arbeit oder bei dir zu Hause, wo du mit mal Schrecken vor dir hast, wo du mit mal die einzigste Antwort vor dir siehst, die Sachen gehen kaputt. Mein Leben geht damit hin. Bestimmte Sachen kann ich einfach nicht erfüllen. Ich kann es nicht recht machen. Da werden Leute um mir weggenommen aus Leben. Da hinein bringt Gott seinen Trost. Da hinein, hier und heute, in diesen Situationen, wo es uns so wehtut, da bringt Gott seine Kraft hinein durch die Auferstehung.
indem wir seine Zeugen sind und des Herrn Jesu Christi Zeugen. Darum arbeitet er an uns. Durch seinen Heiligen Geist bringt er in uns diese Macht, diese Kraft, dass durch seinen Heiligen Geist wir diese Worte aussprechen und auch leben. Jetzt ist offenbart durch die Erscheinung unseres Heilands Christus Jesus, der dem Tode die Macht genommen, das ewige Leben und ein unvergängliches Wesen ans Licht gebracht hat, durch das Evangelium. Unser Trost, unser Leben. Halleluja. Amen. Und der Friede Gottes, der höher ist als alle Vernunft, der stärke und bewahre eure Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen.
Amen. Ewiger Gott, barmherziger Vater, wir loben und preisen dich, dass du uns bisher Gnade erhalten und durch Jesus Christus, seinen lieben Sohn, zu ewigem Leben berufen hast. Wir danken dir, dass wir nicht in den Tod und im Leben umfangen sind, dass du für uns bereit hast. Jeden neuen Tag erinnert uns daran, dass unser Leben einmal ein Ziel hat und wir alle alles zurücklassen müssen, was uns lieb ist. Wir erfahren dass alles vergänglich ist. Nichts ist von ewiger Dauer. Darum sind wir froh, dass du Anfang und Ende unserer irdischen Zeit bist. In deinen Händen liegt unsere Zeit. Durch dich ist das unvergängliche Wesen eines neuen Lebens sichtbar geworden. Herr, bitte dich für alle, die in Angst und Entsetzen vor der Macht des Todes erzittern. Wenn sie die Schatten des Todes sehen, nehmen sie die Furcht. Ja, der Tod hat widerständige Gesichter. Keiner von uns ist so stark, dass er sich ihm interessieren könnte. Aber mit deiner Hilfe überwinden wir auch die Schrecken der Todeskämpfer auf dieser Erde. Herr, bitte dich angesichts der Todesmacht, die diese Welt in unser Leben zeichnet, um den Geist der Kraft, die in den schwachen Händen ist, um den Geist der Liebe, die selbst der Toten überwinden kann, um den Geist der Besonnenheit, der sich nur dir anvertraut. Herr, wir bitten dich um das Licht des Lebens inmitten dieser dunklen Todeswelt. Erbarme dich deine Knechte, die hier auf Erden im Kampf sind. Gedenke ihre Bischöfe, Hirten und Lehrer und alle, die deine Gemeinde dienen. Lass die Christenheit wachsen im Glauben und in der Liebe zum Lob deiner Herrlichkeit. Besonders bitten wir dich für unsere Gemeinde und für alle, die hier deinen Namen bekennen und preisen. Erhalte uns in der Treue zu deinem Wort und lass das Neue deine Liebe und uns gedenken bleiben. Herr, du willst, dass alle Menschen das ewige Leben gewinnen. Wecke denen, die sich von den Kirchen entfernt haben, die Bereitschaft, wieder neu auf dein Wort zu hören und dich anzunehmen. Uns aber lass erkennen, was wir an ihnen begonnen haben und mach uns bereit, ihnen wieder nachzugehen. Amen. Wir barmherziger Gott, in deiner Hand liegt alle Macht und Gewalt über die Reiche dieser Erde. Wir bitten dich mit allen, die für das Wohlergehen der Leute Verantwortung tragen, ein weises Herz und einen gerechten Sinn, dass sie deinen Willen machten, den Bösen werden, die Gerechtigkeit fördern, dass Friede und Eintracht herrschen in unserem Land und in aller Welt. Hier allen Hass und alle Macht wird. Dass die Politiker erkennen, was den Frieden dient und macht es sie bereit, auf Waffen und Wahl zu verzichten. Schenke Verständigung und Aussöhnung zwischen den Völkern. Erhalte Einigkeit und Vertrauen in unseren Familien, festige die Ehen durch den Geist deiner Liebe, die Eltern und Lehrer Weisheit bei der Erziehung der Jugend. Hilf, dass Alte und Junge einander verstehen, segne unsere Arbeit im Haus und Beruf. Wir bitten dich für die alten Menschen, die Kranken und Behinderten, für die Einsamen und Schutzlosen. Erbarme dich, der aller. Jetzt in deinen Rufen, sende den Menschen, die ihnen beistehen und mach auch uns willig, ihre Lasten zu tragen. Sei bei den Sterbenden in ihrer letzten Not und gib ihnen ein Ende in deinem Leben. Ewiger Gott, das war den Tag anwählen, an dem du deinen Sohn senden wirst in Herrlichkeit, unseren Herrn Jesus Christus, den mit dir und dem Heiligen Geist sei Ehre, Preis und Lob und Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen.
Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr erhebe sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Der tiefe Trost, den wir empfangen von Gott, dass sogar im Angesicht des Todes, sogar dann, wenn uns alles genommen wird, sogar dann, wenn wir oder unsere Familie ermordet werden sollte, sogar dann, wenn Leute denken, sie können uns alles nehmen, nichts kann uns aus Gottes Hand reißen und nichts kann uns den Trost nehmen, der über allem Trost ist. Die große Kraft, die uns das gibt, dass unser Herr Jesus Christus für unsere Sünden gestorben ist und auferstanden ist und den Tode die Macht genommen hat. Das ist unser Thema für heute. Euch diesen Trost auch besonders in der kommenden Woche. Wir singen den letzten Gesang. Wir stehen dazu auf, bitte erhebt euch. Wir gehen dann unserer Begleitung nach draußen. Wir singen den Schlussgesang Nummer 13.